Ich kann ja nicht mehr ausgemachen. Ich kann ja nicht mehr ausgemachen. Hi. Ah, jetzt. Das Wunder der Natur. Du brauchst eine schöne Beleuchtung. Das Wunder der Natur aus dir nie beobachten. Schau, er fühlt sich beobachtet. Komm, Digga, dreh dich. Hallo, mein. Okay, ich hab rausgesummt. Hi. Er hat ja jetzt aufgegeben mit dem Leben. Wollen wir überhaupt noch versuchen? Komm schon, komm schon, dreh dich. Bist du da? Aber doch nicht mehr mit dem Finger. Oh, okay. Wir mussten mit dem Finger, ich wusste, ich muss nicht mehr in den Schocken. Wir haben einen Brake, Ted. Komm schon, Digga. Hey, wo? Hä? Hä? Du musst doch mal. Nein, ich hab's gewusst. Nein, nein, nein. Nein, nein. Nein, nein, nein. Kann schon mal nur den Brake-Tänzer. Geh her. Er kommt echt nicht mehr hoch. Hallo, mein. Kann schon. Mach die fetten Moves. Das haben wir doch schon, Mann. Die Kamera wird auch nicht scharf werden. Ernsthaft. Ja, Mann. Boah. Hier chillt, hier chillt. Boah. Die Kamera hat sich scharf zu stellen. Warte. Wofür geht's? Ja, halbwegs. Hehehe. Yeah. Schuh, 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 schuh. Ich kenne auf, dass er sich gepisst oder so. So. Hat sich das aufgehört aufzunehmen? Nein. Woha. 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 Wenn ich da jetzt so ein Grauffilter drüber leg und dann so Greenscreen mäßig irgendwas greift die Stadt an und so. Eigentlich ganz schön. Okay, jetzt wird's langweich.